Vergangenes Jahr fand in England, in Brighton, ein Songfestival statt. Dieses Songfestival war ausschließlich besucht von Teenager Stars, das erste Schlagerfestival der Welt mit ausschließlich Teenage Music. Und Überraschungssieger auf diesem Festival wurde ein Outsider, Kenny Lynch. Und hier ist er mit seinem Titel, I Can't Stand By You, Kenny Lynch.